Ausnahme Trübsal oder haben letzte Muskelzuckungen. Gesamte Personal der Minensektion wurde lokalisiert. Wo muss mer jetzt hin? Do hinten. Do geht's aber weiter, oder? Ach so. Dann gehn mer do um. Schnell mal schnell speichern. Und jetzt hat's schon wieder Fahrstuhl gefahren. Oh na. Da hast du den Granatenwurfer. Wissen Sie eigentlich, was so ein U-Boot kostet, Jack? Setz es mir auf die Rechnung, Kork. Alarmstufe Rot für alle Sektionen. Wahrscheinlich werden mer dafür müssen. Da ballert schon wieder, oder? So, das war's mit dem Herrn Domert. Da ist noch einer. Oder? Wo wibbe hi? Do eini. Gib mir Deckung! Jack, ich mache Ihnen ein Angebot. Jetzt bin ich gespannt. Sie ergeben sich und ich garantiere Ihnen einen schnellen und schmerzfreien Tod. Ich denke darüber nach, Korben. Wo sin denn die hergekommen? Do liegt aa einer hinten. Leg dich nicht mit der United! Kenne mer do durch? Oder wo müssen mer denn jetzt hin? Gut, do sin mer gekommen. So, sin mer do. Und wie kenne mer do durch? Ach, do is noch e Weg. Alles ruhig. Nur noch hinten. Auf geht's! Ab mit dir. Medikit. Do haben mer noch, was gibt's do? Jetzt haben mer wieder zwei. So, Burschen, jetzt gehn mer aber um. Ich kann net durch. Wo kommen die anderen durch? Aber Medikit, weil sonst is aus. Jetzt haben wir dich, Jack. Mach ihn fertig!